Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Schwarze Haare und deine Augen mehr geschminkt. Ich weiß nicht, ob ich ihn gut finde. Du weißt nicht, ob du ihn gut findest? Er ist anders, als du es dir vorstellst. Es gibt viele Gerüchte über euch beide. Ist da irgendwas dran? Ich brauche eine Frau, die versteht, dass sowas passieren kann. Willst du diese Frau oder nicht? Verheimlichst du was von mir? Nein, verdammt, ich hab nichts zu verheimlichen! Das ist alles, wovon eine Frau träumt. Ich will mein eigenes Leben.